Nicht. Oh! Warte, ich mach Back Me Out, ist gut. Nein. Ja, Termit eingesetzt. Oh mein Gott. Back Me Out, hä? No, der Heli kommt, der Heli. Wo bin ich überhaupt? Ah, ich bin da. Ja, so hat's. Zwei Du Stück bist sind da. sicher. Du hast die feindlichen Verfolger abgehängt. Drei Stück. Wo? Oben drauf. Gerade bei mir. Ja, ich sehe es, ich sehe es, ich sehe es. Sind sie ganz oben? Bro. Nein, überall in jedem Ecke sitzt der. Ich fick euch, was machst du da unten? Mit Dingsmunition, Spezialmunition. Ey, Zwei habe ich down. Sind zwei da oben gewesen? Ich bin nicht oben gelandet, aber zwei sind oben gewesen, ja. Nein, wie ist er eingegangen? Da unten bin ich gestorben auf der Linie. Rutschen loslassen. Wo ist der andere Mann? Die sind geistert. Der sitzt unten mit Spezialmunition im Eck. Eck. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Schon wieder zwei. Jung? Ich reiss doch meine Eier nicht, wenn ich am Gamen bin. Behindert werden. Oh, du bist Maschine. Feindliche Drohne über uns. Das ist der unten, oder? Das ist einer mit einer goldigen M4, glaub. Damn, boy, he thick! Rein, rein, rein. Hä? Feindliche Drohne über uns. Bro, mein Gott, Alter. Bro, der hat die gefickt. GG. GG. #MasakoChu in the chat. Masako Chu jetzt. Toll. Sollte der Heli noch dort sein? Genug Antonia, aufgewärmt. auch Bereithalten für den jetzt? Einsatz im Kriegsgebiet. Dann nehmen wir den scheiß Loadout mit dem Heli mit und tun den irgendwo an. Wow! Oha. Oha! Bro, wir müssen Hospital, Bro. So ein Spiel spielen wir jetzt, hä? Wir kennen Ja, dort schon am gut. meisten Loot. Bro, schau, was ich jetzt mache. Was machst Verpiss dich. Bist du der gewesen? Was? Bist du der, oder? Nein. Wo gehen wir, Bro? Okay, Soldat. Markiere einen Gang zu der Tankstelle, Bro. Du? Willst du fertig, Nähert sich oder? deiner Position. Können wir. Beweg deinen Hintern. Nicht markieren. Ja, komm, gehen wir. Aber ich. Scheiß drauf, gehen wir gerne. Was? Gerne, gerne, gerne. Bro, das ist hure weit. Egal. Ja, der Chu ist raus. Vielleicht haben sie es verarscht. Einfach Taktik am Ja, Fuß. das ist verarscht. Aber ich gehe von Tankstelle und kann nicht führen. Und Bro, dann wir treffen sterben. wir uns in der Mitte oder so. Wir sterben in der Luft, Bro. Warte, ich hol vielleicht einen in der Luft. Ja. Fang beim Burgerladen an. Wir müssen das Handy heben. Kein, einen down, Bro. Aber kein Spaß. Wir sind schon in Führung. Warte, ist eine da. Wir sind schon in Führung, Bro. Da ist Panzerung. Oh, da vorne sind, Bro, da vorne sind zwei, drei. Rücke vor. Zwei, drei Ja, Leute, einer oder? ist da noch. Markiert. Hab ein Ziel markiert. Ah, ja, perfekt. Warte, Bro. Oh, es sind vier. Bro, ich bin nicht bei dir, Bro. Ich bin nicht bei dir, Bro. Keiner gefinisht. Haben wir schon zwei, Bro. Ja, perfekt. Ja, wir haben gewonnen. Feindliche Drohne über Sind's bei dir? Ja, ist gut. Ja. Wie Glück muss man haben. Finished. Von rechts, Bro, von rechts noch. Alter, Ey, ey, du du dich doch. Gegner. Bro, die sind Bist zu du viert jetzt vor uns gebraucht mit der gestanden. LMG? Ja, Bro, wir haben nichts können machen. Dein Teammitglied hat den Gulag betreten. Wie sieht's aus, Ein Joe? Überleben Sind wir da? erlaubt einen erneuten Ja, das ist gesehen, wo noch war. Scheiße. Ich hab versucht, seine Waffe holen. Hast du Gulag schon gehabt? Nein, noch nicht. Ich nicht noch Gulag. Hier gewinnst, geht's Es wieder hat an die Leute, die richtig stark sind dabei. Schalte sie aus. Gell? Ziel ein. Es hat mit 06er KD dabei und einem. Wir haben eigentlich genug Geld. Also, wir haben eigentlich schon Wer willst du gewonnen. kaufen? Wer willst du kaufen? Also, wir haben schon genug, wir haben gewonnen. Also, ich kaufe sie einfach. Ja, aber wer willst du kaufen? Scheißegal. Und mich zurückkommen. Ist schon weg. Ehrenmann. Ehrenmann, ne? Feindliches Fahrzeug. Auto, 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 Auto. Und ich auch. Bro, er kehrt wieder, glaub. Wo gehen wir zu der Kiste, Bro? Komm, Kiste. Ja, Bro. Ah, wische, wische. Die sind ausgestiegen. Ich sehe einen. Bro, ich werde wahrscheinlich mit Ram spielen. Aber Siehst du jemanden, Bro? Er ist Wo? da, er ist auch übergesprungen. Oh, ich bin Auto. hier gestorben, Alter. Ah, fuck. Wo ist er, Falsch Joe? markiert, da oben. Unterwegs. Er ist wieder eingestiegen. Nochmal Auto, Bro. Platziere Ladungen. Klasse. Ah, das ist okay. Ach, was ist das? Moni. Der andere ist weiter oben ausgestiegen, Ja. Bro. Genau. Pass Du auf, hast gell. rechts Munition Komm schon, Bro. Ah, ja. Wo? Zu denen. Also, kannst du retten. Hat Krone. Zu ihm, oder was? Ja, Krone genommen. Ja, Handy, aber ich kann nicht. Ausgeschaltet. Klasse. Ein gesuchtes Ziel ausgeschaltet. Gut Der hat schon 6, die haben 8 mit einer. gemacht. Ich frage mal, wir können Drohnen kaufen oder so. Oder Warte. gib mal Geld für Selbstständig. Und die Aufklärung? Drohnen helfen wir ihm. Nein, Bro. Sollen wir Aufklärung da nicht? Ja, mach. Holst du nicht Platte, Bro? Rückt zur Nee, voll. markierten Position vor und sichert den Bereich. Also, sollen wir eine Aufklärung machen? Nein, Bro. Zack. Mit dem Auto. Doch einfach. Ja, das ist Kiste, warte. Du bist sicher. Du hast die feindlichen Verfolger. Da liegt's da. Mittleres Kaliber. Nein, hier. Gegner, Gegner! Oh, Gegner. Gegner. Wie viel? Gib Sharon mal. Ich sehe nur einen. Ja. Wenn wir gehen. Jetzt können wir gehen, oder? Ja. Eben da meine ich, wir müssen unbedingt zusammenbleiben. Haben schon auf dich geschossen, Nein, Drew? sie haben ihn gefinisht. Feindliche Drohne über uns. Sie haben die Drohne aktiviert. Sie wissen, dass ich da bin, ich habe keinen Geist. Oh, das ist blind gewesen vom Toni. Warte noch. Ich habe keine Platte mehr. Er hat einen können down, aber nicht. Wieso hast du den down, Bro? Bro, einer ist dort hinterher gerannt. Ja, ich habe gesehen. Ich hab gesehen. Ja, aber Bro, die haben so Glück. Oh, nee. Schau mal. Hast du ihn genommen, der hat mich Willst du geschossen? verarschen? Nimm an, Mann. Hast du einen geholt, der auf mich geschossen hat? Ja, der auf dich geschossen hat schon, ja. Kein Stress. Einer ist noch da drüben. Ich hab gut ausgeguckt. Einer pusht sie. Von links. Siehst Von du links ihn? von dir, Bro. Nein, Bro. Nein, es sind zwei, Drew, es sind zwei. Beende die Mission. Die Schule. Das Gas verbreitet sich. Schnell in die neue Sicherheitszone. Klasse. Ja, ist gut. Der andere 9 Kills, Alter. Geh mit dir, mit dir. Bro, kauf mich schnell, kauf mich schnell. Alter. Und zusammenbleiben, Bro. Mehr Chaos. Bro, Nicht der, noch Kiste der links letzte, ich kann holen. Boah, zwei ist Down, einfach- aber er hat sich selber belebt. Klasse. Schau, Alter, die laufen die mit dem Fuß rein. Bro, ich Voll bin am Haten, jetzt jetzt Alter. auch Dings, einen Rucksack gehabt, gell? Ja, ich weiß. Komm morgen schauen, nicht, dass da wieder sind. Ich sehe zwar niemand. Bist du gelandet? Nein, einer ist gelandet, Bro. Vor dir. Wo? Gerade vor dir. Vor mir? Ja. Ich habe einen falschen gesehen gehabt. Wo bist du? Hm. Das ist auch. Und die kommen noch Klasse. Free Kills über. Krass, Voll am Haten. krass. Und sie sind Free Kills, Mann. Nein, ich habe jetzt einen Rucksack genommen. Brustplatte. Weil hast du ihn jetzt noch, Ja. oder? Chillen. Oha, der Joe einfach, der Ding einfach meine Waffe genommen. Ich habe seine Waffe genommen. Ich hab gar nicht gecheckt. Sind sie auch dort oben gestorben? Ich weiß nicht mehr. Ja. Oh, Bro, zwei Autos verfolgen ihn. Nehme Ja, neue Folge. Position ein. Willst du echt die Krone go jagen? Ja, die gehen zum Shop. Der stieg vielleicht schon. Ja, die sind ausgestiegen. Hoch, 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 hoch. Holt dir Free Kills ab. Holen, holen, holen. Hast du einen geholt? Eine Schuss. Nein. Eine gehauen? Ah, okay. Ja, kann Schild brechen. Ich hab kein C4, Bro. Klasse. Wichtig. Herz, Herz. Er chillt weg, er Keine chillt weg. Ahnung. Achtung, nicht überfahren werden. Er holt sich so. Ja, überhaupt. Klasse. Hab einen erwischt. Er hat ihn bekommen, Bro. Nein, ich hab ihn bekommen. Er hat ihn ja gefinisht. Er Er hat's nicht geschafft. hat aber Er ist gesagt, down, gerade. Dort, wo der Shop ist, Bro. Boah. Ah, Wir haben hast nur blind noch gesehen. dich. Erledige das. Ja, aber wie der das checkt? Hä, wie sind sie jetzt zwei gestorben? Boah. Hat ihn geholt. Wie sind sie zwei jetzt gestorben, Bro? Ja, eben von denen. Alter, der Joe, Mann, ey. Joe, stimmt, nimm sich das Geld, hast genug für mich. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Weiter hinten ist noch mehr Geld. Kauf dich erstmal, Bro. Nein, hinten, hinten. Aha, du hast ja schon so. Nein. Ich kauf nochmal einen. Bro. Oder du kaufst Wenn wir das Kisten. gewinnen. Dann habe ich wieder Perks. Gang mit meiner Waffe. Küss deine Finger, Joe. Aber voll offen, Mann. Hä? Der Mare Pare hat geschrieben, küss deine Finger, Nimm Joe. Kabel. Ja. Bro, da hinten ist einer mit Krone gewesen, gell? Und die Krone ist weg. Was heißt? Ja, der ist schon lange weg, Bro. Nein, da unten sind sie weg. Hab ein Ziel Im markiert. Loot Drop. Einer down. Schon Ich da. seh sie nicht, ich seh sie nicht, Bro. Weg, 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 weg. Bro, durch den Baum kannst du Wir schiessen, sind da Alter. einfach. Geh links, geh links. So, kommt Geh links, ja. Und da. Hol mich, hol mich, hol mich. Ja. Ah. Ich hatte eigentlich Platten irgendwie. Siehst du ihn, du markiert nicht, siehst Nein, sind nicht. Bro, jetzt wäre nicht mal so schlecht, wenn sie killen. Ja, einen habe ich. Finish, Bro. Sie haben einen Klasse. Ich flex meine Ex, wenn sie Klasse. killt. Mit, mit. Also wir versuchen jetzt zu Win holen, oder? Pass auf du. Weit zu. oder nach? Dort beim Stein. Der Stein. Das sind Deutsche, Bro, pass auf. Ich hab's Ganz nicht weit da. Kann ich gehen. Oh, da vorne. Wo vorne? Da. Bro, da hinten ist immer noch mindestens einer, gell? Sie haben einen genommen, sie haben sie Okay. genommen. Schon nur dort hinten. Nein, nicht alle. Einer ist noch gewesen vorher. Außer sie haben ihn jetzt genommen. Wo hast du gesagt Siehst du noch vorne, Bro? einen? Dort, wo ich markiert habe. Eben dort sind sie auf Die ist einer am Liegen. Vorher. Oh fuck! Oh, vor mir, vor mir, vor mir. Da, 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 Bro. Nein. Ich hab ihn bekommen. Ja, der alle hat ihn bekommen. Ja, das ist scheißegal, Alter. Jetzt hätte er können auf Sieg gehen, weißt Wie viel steht's, Bro? du? Bro, 17:7. Schau nicht auf da. 17:7? Ja, auf da musst du nicht schauen, Bro. Da im Haus, glaub Bro. Einer down. Klasse. In Bro, dem weg Haus, auf glaub. Geld findest oder so. Hinter mir, hinter Für mir. Geld, Alter. Geh helfen, geh helfen, Bro. Ich habe auch ein ganzes Team da. Ja. Ganzes Team, Ja, Bro, da Bro, kann Bro, man Bro. sehen. Ganzes Team hat er gesagt. Ja, ich kann so helfen. Geh go wiederbeleben. Das ist nichts. Alles okay. Toni, Ehrenmann. Schau, schau, schau. Klasse, Bro. Die sind da. Nein, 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 Schere, was? Nein, er ist One-Shot, gerade da vorne. Gerade am Ecke. Gerade links, gerade links. Er ist One-Shot, er holt ihn. Er ist One-Shot. Da, da, da. Krass. Ah. Nimm mich. Das Gefühl, hätte ich nicht Wenn so er die jetzt lange. nicht pusht, Alter. Die sind am Wiederbeleben. Ja, Bro, aber es jetzt hat werden jetzt von einen anderen Kill, Team gepusht. Leute, links zwischen. Der hat Selfie gehabt. Nein, Mann. Komm wieder hier. Was für ein Selfie kann, Mann. Ich tu dich wiederbeleben, du gehst ihn immer pushen. Plus habe ich deine Frage gefinisht. Ja, jetzt müssen sie die Runde Wie hat der beenden. Jerome überlebt? Hätte können wiederbeleben. Ja, aber Was? Hätte können ja, wiederbeleben. ich bin safe. Ohne, Er hat sie ja nicht gepusht, die anderen zwei. ohne. Rätsel. Luftschlag. Oh, da. Einfach schnell gefinisht. Einfach finishen. Der ist ein GG. Hurensohn. Der ist ein Hurensohn. Mosenschleck. Ich fick deine Mose, Alter. Ja, Bro, mit scheiß Frauen, Alter. Zweite Waffe kaputt. Sie haben uns besiegt, aber wir werden uns revanchieren. Mach jetzt schnell den Sturm auf. Klasse. Schnell ein Stumme, oder? Ja. GG, Chup. GG. Bro, Mega, muss mich unbedingt finishen, der Hurensohn. Wählen. Der, der noch da oben war. Ja, aber was hätte für verdammte Waffen? LMG, alle finden LMG. Ich find Pellington, Mann!